Guten Abend zusammen. Eine kurze Ankündigung. Ich habe am letzten Sonntag vergessen, dass der erste Mittwoch im Monat ist und dass wir heute gar nicht mit Matthäus 20 weitermachen. Und jetzt sind so viele von euch gekommen, die sich gesagt haben, oh ja, das mache ich mal. Ich sage mal was über Matthäus 20, das lese ich mal vor und dann sage ich mal was. Und jetzt seid ihr gekommen, seid alle vorbereitet, was zu sagen und wir machen gar nicht weiter in Matthäus 20. Kommt einfach nächste Woche zurück. Und nächste Woche machen wir in Matthäus 20 weiter und dann könnt ihr all das und mehr sagen, was ihr euch für heute Abend vorgenommen habt. Also das nur zur Erklärung, weil heute Abend ist Andrew dann mit der Lehre. Mein Jesus, mein Retter, keiner ist so wie du. Lobpreis sei dir, jeden Tag mehr, für deine große Liebe, Herr. Mein Tröster, mein Helfer, du bist mir Zuflucht und Kraft. Alles in mir beugt sich vor dir, du bist hoch erhoben, Herr. Ruf zu dem Herrn alle Enden der Welt, Ehre und Dank dem, der alles erhält. Himmel und Erde erhebt ihn und singt, wenn sein Name preisen dich, du hast Großes getan. Wir kommen vor dich und beten dich an. Dank sei dir, Herr, du bist unbegleichlich gut. Mein Jesus, mein Retter, keiner ist so wie du. Lobpreis sei dir, jeden Tag mehr, für deine große Liebe, Herr. Mein Tröster, mein Helfer, du bist mir Zuflucht und Kraft. Alles in mir beugt sich vor dir, du bist hoch erhoben, Herr. Ruf zu dem Herrn alle Enden der Welt, Ehre und Dank dem, der alles erhält. Himmel und Erde erhebt ihn und singt, wenn sein Name preisen dich, du hast Großes getan. Wir kommen vor dich und beten dich an. Dank sei dir, Herr, du bist unbeschreiblich gut. Jesus, dafür möchten wir dir danken, dass du wirklich und wahrhaftig unbeschreiblich gut bist, dass du unser Tröster bist, unser Helfer, unser Retter, unser Freund. Herr, dass du so viel mehr bist, als wir uns überhaupt vorstellen können. Und wir danken dir, dass du das auch heute Abend uns wieder neu in unser Herzen schreiben möchtest, wer du für uns bist und was du für uns bist. Herr, und öffne du uns heute Abend die Augen, dass wir dein Licht sehen, dass wir angesprochen werden von deinem Wort und von deiner Gegenwart. Heiliger Geist, wirke und wehe du heute Abend in unserer Mitte. Ich trau auf dich, o Herr.
sagen, du bist mein Gott. In deiner Hand steht meine Zeit. In deiner Hand steht meine Zeit. Gelobet sei der Herr, denn er hat wunderbar seine Liebe mir erwiesen und Güte mir gezeigt. Du bist der Höchste, o Herr, über allen Erden. Du bist erhoben über alle Götter. Du bist der Höchste, o Herr, über alle Erden. Du bist erhoben über alle Götter. Ich erhebe dich, ich erhebe dich, ich erhebe dich, o Herr. Ich erhebe dich, ich erhebe dich, ich erhebe dich, o Herr. Gelobet sei der Herr, denn er hat wunderbar seine Liebe mir erwiesen und Güte mir gezeigt. Ich erhebe dich, ich erhebe dich, ich erhebe dich, o Herr. Ich erhebe dich, ich erhebe dich, ich erhebe dich, o Herr. Wir erheben dich, wir erheben dich, wir erheben dich, wir erheben dich, o Herr. Wir erheben dich, wir erheben dich, wir erheben dich, o Herr. Amen. Guten Abend zusammen.
Unser Haupttext heute Abend wird in 5. Mose, Kapitel 31, Vers 8 gefunden. So viel einfacher in Deutsch als in Englisch. So 1. Mose, 2. Mose, 3. Mose. Können nichts mit Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Mose, Kapitel 31, Vers 8. Ja, lass uns anfangen mit Gebet. Jesus, wir geben dir den Abend hin. Herr, wir danken dir, dass du hier bist. Wir danken dir für deine Gegenwart. Wir danken dir für deine Liebe. Wir danken dir, dass wir an diesem Mittwochabend, diesem neuen Jahr zusammenkommen können. Und dass wir dein Wort hören können. Herr, dass wir mit dem lebendigen Gott jetzt Gemeinschaft haben dürfen. Herr, was für ein Privileg. Herr, rede du uns zu unserem Herzen. Gib uns große Erwartung, Herr, von dir zu hören. Gib uns offene Herzen, offene Ohren. Herr, für deinen Geist. In deinem Namen. Amen. 5. Mose, Kapitel 31, Vers 8. Hab keine Angst und verliere nicht den Mut, denn der Herr selbst wird vor dir hergehen. Er wird bei dir sein. Er wird sich nicht von dir zurückziehen und dich nicht im Stich lassen. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich fange normalerweise nicht an neuen Jahr so mit einem Vers oder irgendwas. So, man hört oft Leute, die sagen, ja, der Herr hat mir das auf Herz fürs neue Jahr gelegt und das und ich höre das und ich denke, ja, schön für dich, bin ich nicht so geistlich. Ich gehe einfach Tag zu Tag und erste ist irgendwann da und ja, es ist ein neues Jahr. Aber dieses Jahr hat der Herr mir ein Vers irgendwie gegeben. Und es passt sehr gut zu meiner Situation momentan. Und das ist dieser Vers hier im 5. Mose Kapitel 31, Vers 8. Und ich habe diesen Vers gelesen in einem Andachtsbuch und ich dachte, das passt mir voll. Was tue ich denn damit? So, will der Herr wirklich zu mir durch diesen Vers sprechen? Und ich habe einfach im Glauben entschieden, ja, der Vers ist für mich und für uns. Und das ist oftmals so in unserem Leben. Wir können in Unglauben sagen, nee, das ist zu gut, wahr zu sein. Aber dieser Vers passt und ich glaube, ich nehme es in Anspruch an. Wir können Angst oft vor der Zukunft haben. Wir können Angst um jemanden haben, der sehr krank ist. Und als wir jung waren, hatten wir weniger Sorgen, was so ein neues Jahr mit sich bringen würde. Und es scheint mir, je älter ich werde, umso mehr werden auch meine Sorgen. Und weil ich mehr Sorge habe, habe ich auch weniger Mut für das kommende Jahr. Aber in 5. Mose hier, 31, Vers 8, spricht Mose zu Israel und besonderes zu Josua, der gleich das Volk leiten würde ins verheißene Land. Mose hat das Volk für die letzten 40 Jahre geleitet. Und jetzt steht Josua bereit, das Volk zu übernehmen. Und Gott wollte das so. Mose dürfte das Volk nicht ins verheißene Land hineinnehmen. Er ist sinnbildlich ein Bild für das Gesetz
Und das Gesetz bringt uns nie dahin, wo wir wirklich hingehören. Nur Josua, Jesus, der kann uns in dem verheißenen Land bringen. Aber Josua war ein Mann. Und Mose sagt ihm, hab keine Angst und verliere nicht den Mut. Gott hat dem Volk ein neues Land versprochen. Aber ihnen im Weg waren große Völker, Städte und Mauern. Menschlich gesehen sah es nicht so gut aus. Israel war für die letzten 40 Jahre durch eine Wüste gewandert. Und damit eine Zivilisation stark wird, brauchen die Menschen Land, Landwirtschaft, Eisen, Schmiede. Ohne diese Dinge gibt es keine Zivilisation. Und es ist ein bisschen schwer, ein anderes Volk denn zu besiegen. Wir lesen in der Bibel, dass das Volk Israel diese Dinge erst zum König Davids Zeiten hatte. So menschlich gesehen hatte Israel jeden Grund, Angst zu haben. Warum aber können Israel und Josua mutig sein? Warum brauchen Israel und Josua keine Angst haben? Denn der Herr selbst wird vor dir hergehen, sagt Mose. Wir kennen diese Geschichte. Gott ist vor Israel hergegangen. Ein Volk ohne Land, ohne alles, was man braucht, um eine starke Zivilisation zu sein, hat Völker mit Land besiegt, weil der Gott Israel ist vor ihnen hergegangen. Das ist die Geschichte von Gott und seine Beziehung mit Israel in der Bibel. Er hat sie durch eine Wüstenzeit geleitet. Er hat sie hineingeleitet in eine siegreiche Zeit. Wir lesen davon in Josua. Er hat sie geleitet in eine Zeit der Gefangenschaft hinein und er hat sie auch wieder herausgebracht in eine Zeit der Wiederherstellung. Das ist das ganze Alte Testament da. Wir wissen nicht, wie dieses Jahr wird oder was kommt. Egal, was dieses Jahr mit sich bringt. Gottes Wort sagt uns am Anfang dieses Jahres, dass er selbst vor uns hergehen wird. Und wenn das wahr ist, und das ist wahr, weil Gottes Wort uns das sagt, sagt Gottes Wort auch zu uns in Römer Kapitel 8, Vers 31, was kann man dazu noch sagen? Wenn Gott für uns ist, wer kann dann noch gegen uns sein? Merkt ihr in Römer, wenn Paulus diesen Satz oder diesen Vers schreibt, er fängt an mit dem Wort wenn. Das heißt, dass der Satz in dem Konditional geschrieben ist. Welche Bedingungen hat Gott uns gegeben, sodass er für uns ist? Welche Bedingungen hat Gott uns gegeben, sodass er für uns ist in diesem neuen Jahr? Ist die Bedingung, dass wir unsere Bibel lesen? Manche fangen an am 1.1. mit einem Bibelleseplan und schon, heute ist der 3., nicht geschafft. Ich habe irgendwas im Instagram geguckt diese Woche, es war lustig. So, ich bin schon mal zum Sport gegangen, zum ersten und letzten Mal dieses Jahres. So fängt unser Jahr oft an. Wir denken, ich möchte meine Bibel in ein Jahr lesen, ich habe jetzt dieses Bibelleseplan, ich werde das durchziehen und schon am 3.1. ist es schon vorbei. Ist das die Bedingung, die Gott uns gibt? Ist die Bedingung, dass wir Geld geben? Dass wir Leute von Jesus erzählen? Gott ist für den,
der er gerettet hat. Das ist, was Paulus hier sagt, in diesem Kapitel, Römer Kapitel 8. Gott ist für den er gerettet hat. Gibt es keine Bedingung, auch so, dass du zu ihm gehörst. Wenn du ein Kind Gott bist, dann kannst du sagen, dass Gott für dich ist. Du kannst als Kind Gottes sagen, Gott ist für mich in allem, was mir in diesem Jahr begegnen wird. Unsere Herzen aber neigen zum Unglauben. Mein Herz, unser Herz. Wir verstehen etwas nicht oder es tut sehr weh und dann fragen wir uns, wo Gott in der Situation steckt. Wir sehen ihn nicht. Also muss er wohl gegen mich sein. Aber Gott ist für uns. Auch wenn wir Fehler machen. Gott ist für uns, wenn wir Leid erfahren. Gott ist für dich und mich. Wir sollen nicht daran zweifeln. Gott erlaubt oft Leid, Schmerz und Konsequenzen unserer Sünde oder die von anderen, die wie eine schwere eiserne Krone für uns sind. Gott bereitet uns so für die goldene Krone, die auf uns wartet. Gott ist für uns. Und ich habe gedacht, gibt es andere Stellen in der Bibel, wo das deutlich ist, dass Gott für uns ist? Ich habe gleich an Johannes Kapitel 14, Vers 2 und 3 gedacht. Es gibt viele Wohnungen, sagt Jesus, im Haus meines Vaters, und ich gehe voraus, um euch einen Platz vorzubereiten. Wenn es nicht so wäre, hätte ich es euch dann so gesagt. Wenn dann alles bereit ist, werde ich kommen und euch holen, damit ihr immer bei mir seid, dort, wo ich bin. Gott ist für uns. Jesus bereitet jetzt einen Platz, eine Wohnung für uns. Wenn er das jetzt macht im Himmel, ich glaube, wir können hier auf die Erde sagen, Gott ist für uns. Noch eine andere Stelle, was mir gleich im Sinn gekommen ist, als ich darüber nachgedacht habe, ob Gott für mich ist. 2. Timotheus Kapitel 4, Vers 8. Paulus schreibt an seine Azubi Timotheus. 2. Timotheus Kapitel 4, Vers 8. Nun erwartet mich der Preis, der Siegeskranz der Gerechtigkeit, den der Herr, der gerechte Richter, mir am großen Tag seiner Wiederkehr geben wird. Schön für dich, Paulus. Aber er schreibt weiter. Doch diesen Preis gibt er nicht nur mir, sondern allen, die seine Rückkehr herbeisehnen. Ich weiß nicht, wie es dir geht, aber ich sehne mich nach seiner Rückkehr. Ich kann dann sagen, Gott ist für mich. Gott geht uns dieses Jahr voraus. Er ist für uns und er ist mit uns. Wie Mose zu Israel und Josua gesagt hat, er wird bei dir sein. Wo Gott leitet, da ist er selbst auch. Er ist da in dem Sturm und er ist da, wo die Sonne scheint. Es gibt ein Gedicht darüber. Es heißt Spüren im Sand. Vielleicht kennt ihr es schon. Ich werde es vorlesen. Ich glaube, es malt ein schönes Bild davon, wie Gott bei uns ist. Eines Nachts hatte ich einen Traum. Ich ging am Meer entlang mit meinem Herrn. Vor dem dunklen Nachthimmel erstrahlten Streiflichtern gleich
Bilder aus meinem Leben. Und jedes Mal sah ich 2 Fußspuren im Sand. Meine eigene und die meines Herrn. Als das letzte Bild an meinen Augen vorübergezogen war, blickte ich zurück. Ich erschrak, als ich entdeckte, dass an vielen Stellen meines Lebensweges nur eine Spur zu sehen war. Und das waren gerade die schwersten Seiten meines Lebens. Besorgt fragte ich den Herrn: Herr, als ich anfing, dir nachzufolgen, da hast du mir versprochen, auf allen Wegen bei mir zu sein. Aber jetzt entdeckte ich, dass in den schwersten Seiten meines Lebens nur eine Spur im Sand zu sehen ist. Warum hast du mich allein gelassen, als ich dich am meisten brauchte? Da antwortet er: Mein liebes Kind, ich liebe dich und werde dich nie allein lassen. Erst recht nicht in Nöten und Schwierigkeiten. Dort, wo du nur eine Spur gesehen hast, da habe ich dich getragen. Genau wie wir sicher sein können, dass Gott vor uns gehen wird und dass er für uns ist, können wir auch sicher sein, dass er uns trägt. Auch in diesem Jahr. Und das bringt uns zum letzten Satz hier in 5. Mose Kapitel 31, Vers 8. Er wird sich nicht von dir zurückziehen und dich nicht im Stich lassen. Das sind ermutigende Worte für mich. Er wird sich nicht von dir zurückziehen und dich nicht im Stich lassen. Viele Menschen leben in Angst, dass wenn sie einen Fehler machen, Gott sich von ihnen zurückziehen wird. Das war nicht Moses' Erfahrung mit Gott durch die 40 Jahre. Und viel wichtiger ist, dass dies nicht eine Eigenschaft von Gott ist. Wir haben viele Beispiele in der Bibel darüber. Denkt an David, Hiob und Jona. Gott ist nie von dem zurückgezogen. Sie sind Beispiele aus dem Alten Testament. Aber Andrew, was ist mit dem Neuen Testament? Wir haben Beispiele auch dafür. In Petrus, der Verleugner. Paulus, der Christen umgebracht hat. Und Johannes Markus, der aufgegeben hat. Demjenigen, über den Paulus und Barnabas gestritten haben. Über den es aber später heißt, dass Paulus nützlich war. Gott zieht sich nicht von uns zurück. Vielleicht hast du dieses Jahr begonnen mit dem Gedanken, dass Gott sich von dir zurückgezogen, abgewandt hat. Es ist nicht wahr, laut Gottes Wort zu dir und mir. Lass uns diesen Vers jetzt nehmen und durch Gebet für uns selbst und für unsere Gemeinde in Anspruch nehmen. 5. Mose Kapitel 31, Vers 8. Hab keine Angst und verliere nicht den Mut, denn der Herr selbst wird vor dir hergehen. Er wird bei dir sein. Er wird sich nicht von dir zurückziehen und dich nicht im Stich lassen. Lass uns eine Zeit haben, wo wir beten. Herr, wir danken dir für dein Wort zu uns. Ja, wir nehmen diesen Vers für uns in Anspruch heute Abend und für dieses Jahr. Herr, wir danken dir, dass wir auf dein Wort stehen dürfen. Danke, dass dein Wort wahr ist. Es war wahr für Mose und Josua und es ist jetzt wahr für uns in 2018. Herr, in den Glauben, wir stehen auf dein Wort heute Abend. Wir fangen dieses Jahr an mit solchen Gedanken. Herr, weil du für uns bist. Herr, wir haben dich so lieb dafür. Herr, hilf uns, wo unser Glauben klein ist. Hilf mir, wo mein Glauben klein ist. Hilf uns als Gemeinde, wo unser Glauben klein ist. Herr, lass uns
von dir große Dinge erwarten dieses Jahr. Lass uns das einnehmen, was du für uns vorbereitet hast. Lass uns in die guten Werke hineingehen, die du für uns vorbereitet hast. Hilf uns. Diese Verheißung haben wir allen Grund
Nachbarn. Einfach, dass Gott uns ja, Geist gibt von Wut und nicht Furcht. Dass er uns Glauben gibt für das, was wir vor uns hat. Dass wir im Glauben wandern. Lass uns diese einfache Gebet füreinander beten. Ich glaube, das ist gut am Anfang des Jahres, sowas füreinander zu beten. Und dann kann die Anbetung-Team vorne kommen und Hier in Deutschland haben wir unsere schlimmsten Stürme immer im Herbst und im Frühjahr. Aber eigentlich brauchen wir nicht große Angst zu haben. Da gibt es zwar immer die Sturmwarnungen, aber die richtigen Mordsstürme, die sind ganz woanders. Die sind in Asien und anderen Plätzen. Aber wir gehen durch Stürme und das ist auch eben im Gebet rausgeklungen. Wir alle gehen durch Stürme und dürfen trotzdem wissen, dass der Herr mit uns geht.
so wie Andrew das vorgelesen hat, mit Spuren im Sand. Da, wo nur die eine Spur war, wo der Herr uns getragen hat, das war in den schweren Zeiten, das war in den Stürmen. Und da waren wir in seiner Hand. Und haben uns vielleicht nicht so gefühlt, aber definitiv war er da und hat uns getragen. Du stillst den Sturm, der um mich tobt. Du heilst den Schmerz, der in mir brennt. Wenn Dunkelheit mein Herz umgibt, bist du die Kraft, die mich zieht. Aus der Tiefe rufe ich, in meiner Not hörst du mich. Du hebst mein Haupt empor. Wenn ich falle, fängst du mich. Dir allein vertraue ich. Du hebst mein Haupt empor. Du stillst den Sturm, der um mich tobt. Du heilst den Schmerz, der in mir brennt. Wenn Dunkelheit mein Herz umgibt, bist du die Kraft, die mich zieht. Aus der Tiefe rufe ich, in meiner Not hörst du mich. Du hebst mein Haupt empor. Wenn ich falle, fängst du mich. Dir allein vertraue ich. Du hebst mein Haupt empor. Aus der Tiefe rufe ich, in meiner Not hörst du mich. Du hebst mein Haupt empor. Wenn ich falle, fängst du mich. Dir allein vertraue ich. Du hebst mein Haupt empor. Halleluja, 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 Halleluja. Aus der Tiefe rufe ich, in meiner Not hörst du mich. Du hebst mein Haupt empor. Wenn ich falle, fängst du mich. Dir allein vertraue ich. Du hebst mein Haupt empor. Du hebst mein Haupt empor. Du hebst mein Haupt empor.
Blessed be your name in the land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. And blessed be your name when I'm found in the desert place. Though I walk through the wilderness, blessed be your name. Every blessing you'll pour out, I'll turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name when the sun's shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name on the road marked with suffering. Though there's pain in the offering, blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name, Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Wasser wird Wein, Blinde sehen. Brot wird vermehrt, Lahme gehen. Du bist allmächtig, du Allah.
Lichtstrahl in dunkelste Nacht. Armen wird Hoffnung gebracht, du bist allmächtig, du allein. Gott, du bist größer, Gott, du bist stärker, Gott, du stehst höher als alles andere. Gott, unser Helfer, starker Befreier, so bist nur du. Wasser wird Wein, Blinde sehen, Brot wird vermehrt, Lahme gehen, du bist allmächtig, du allein. Lichtstrahl in dunkelste Nacht, Armen wird Hoffnung gebracht, du bist allmächtig, du allein. Gott, du bist größer, Gott, du bist stärker, Gott, du stehst höher als alles andere. Gott, unser Helfer, starker Befreier, so bist nur du. Gott, du bist größer, Gott, du bist stärker, Gott, du stehst höher als alles andere. Gott, unser Helfer, starker Befreier, so bist nur du, so bist nur du. Und steht uns Gott zur Seite, was kann uns jemals hindern? Und steht uns Gott zur Seite, wer kann uns widerstehen? Und steht uns Gott zur Seite, was kann uns jemals hindern? Und steht uns Gott zur Seite, wer kann uns widerstehen? Wer kann uns widerstehen? Wer kann uns widerstehen? Nichts kann uns widerstehen. Gott, du bist größer, Gott, du bist stärker, Gott, du stehst höher als alles andere. Gott, unser Helfer, starker Befreier, so bist nur du. Gott, du bist größer, Gott, du bist stärker, Gott, du stehst höher als alles andere. Gott, unser Helfer, starker Befreier, so bist nur du, so bist nur du. Herr, es tut so gut, sich daran zu erinnern, dass du unser Helfer bist, unser starker Gott, unser Friedefürst, der Vater der Ewigkeit. Wir möchten dich preisen, Herr Jesus, dass wir dich überhaupt kennen, dass du uns zu dir gezogen hast aus lauter Gnade und, Herr, dass du größer bist und dass du größer bist als die Nöte, die uns getroffen haben, dass du stärker bist als die Stürme, die um uns wehen und, Herr, dass wir in alledem geborgen sein dürfen und geborgen sind in dir. Herr, und dass du das alles möglich gemacht hast durch dein wunderbares Werk am Kreuz, Herr, was so viel größer ist, als dass wir es verstehen könnten in seiner ganzen Größe. Herr, wir preisen dich für deinen Tod am Kreuz. Wir preisen dich für das Opfer, das du für uns gebracht hast. Herr, keiner von uns wäre heute Abend hier, wenn du uns nicht erkauft hättest, wenn du nicht den Weg ans Kreuz gegangen wärst aus lauter Liebe zu uns und hättest unsere Schuld getragen. Wir preisen dich dafür, Herr, und wir beten dich dafür an.
Ich sehe das Kreuz und nichts anderes muss ich sehen. Ich sehe das Kreuz. Komm und glaube, ruft es mich, kein anderer Weg, der zur Freiheit führt, um Versöhnung zu erfahren. Kein anderer Ort, der Vergebung bringt, wo der Preis für uns bezahlt ist. Und ich komm, wie ich bin, und begegne deiner Gnade. Ich seh das Kreuz. Ich seh das Kreuz. Über alles hoch erhöht. Ich seh das Kreuz. Gottes Liebe für die Welt, kein anderer Weg, der zur Freiheit führt, um Versöhnung zu erfahren. Kein anderer Ort, der Vergebung bringt, wo der Preis für uns bezahlt ist. Und ich komm, wie ich bin, und begegne deiner Gnade. Ich seh das Kreuz. Ich seh das Kreuz. Du lebtest und starbst, hast für uns bezahlt. Du hast uns gezeigt, was groß zu werden heißt. Durch dich wird der Plan des Vaters erfüllt. Der Weg ist jetzt frei und wir werden auferstehen, ewig leben, weil du für uns starbst. Wir werden auferstehen, ewig leben, weil du für uns lebst. Ich seh das Kreuz. Ich seh das Kreuz. Nail-pierced hands, a wounded side. This is love. This is love. The Holy Heart was sacrificed. This is love. This is love. I bow down to the Holy One. I bow down to the Lamb. I bow down to the worthy one. I bow down to the Lamb. Son of God, who died for us,
This is love. This is love. He walked the hill and bore the cross. This is love. This is love. I bow down to the Holy One. I bow down to the Lamb. I bow down to the Worthy One. I bow down to the Lamb. I bow down. I bow down to the Holy One. I bow down to the Lamb, to the Lamb. I bow down to the Worthy One. I bow down to the Lamb. Son of God, who died for us. This is love. This is love. He walked the hill and bore the cross. This is love. This is love. Deine Wunden heilen mich, deine Fesseln befreien mich. Der Zorn des Vaters lag auf dir, die Gnade Gottes über mir. Deine Wunden heilen mich, deine Fesseln befreien mich. Der Zorn des Vaters lag auf dir, die Gnade Gottes über mir. Schönster König, mit Dornen gekrönt, so gerecht und rein trugst du meine Schuld. Der heilige Gott, er starb meinen Tod. Schönster Jesus. Deine Wunden heilen mich, deine Fesseln befreien mich. Der Zorn des Vaters lag auf dir, die Gnade Gottes über mir. Schönster König,
heilige Gott. Er starb meinen Tod. Schönster König, mit Dornen gekrönt, so gerecht und rein trugst du meine Schuld, der heilige Gott, er starb meinen Tod, schönster Jesus, schönster Jesus, schönster Jesus. Ja, es ist uns manchmal so seltsam, Herr, wenn wir von der Schönheit deiner Dornen singen und von den Wunden, die dir geschlagen wurden um unsertwillen, Herr, und wo das eigentlich nichts Schönes ist. Aber Herr, es ist wunderbar, was du getan hast, Herr, und es ist so gut, sich daran zu erinnern, was du für uns getan hast. Und dass du das alles nicht aus Pflichtgefühl getan hast, sondern aus Liebe und aus einem freiwilligen Retterherzen. Herr, dafür loben wir dich und preisen wir dich und beten dich an. Wir danken dir, Herr, dass durch deine Wunden wir geheilt sind und wir geheilt werden, dass durch deine Fesseln wir befreit sind. Herr, wir danken dir für diese Herrlichkeiten und für diese Segnungen, die du uns geschenkt hast. Du hast Erbarmen und zertrittst all meine Schuld. Du hilfst mir auf in deiner Treue und Geduld. Du nimmst mir meine Last, nichts ist für dich zu schwer. Du wirfst all meine Sünden tief hinab ins Meer. Wer ist ein Gott wie du, der die Sünde verzeiht und das Unrecht vergibt? Oh, wer ist ein Gott wie du? Nicht für immer bleibt dein Zorn bestehen, denn du liebst es gnädig zu sein. Danke, Herr, dass du es liebst, gnädig zu sein. Herr, und wir brauchen deine Gnade so dringend und immer wieder. Hab Dank dafür. Du hast Erbarmen und zertrittst all meine Schuld. Du hilfst mir auf in deiner Treue und Geduld. Du nimmst mir meine Last, nichts ist für dich zu schwer. Du wirfst all meine Sünden tief hinab ins Meer. Wer ist ein Gott wie du, der die Sünde verzeiht und das Unrecht vergibt? Oh, wer ist ein Gott wie du? Nicht für immer bleibt dein Zorn bestehen, denn du liebst es gnädig zu sein.
ist ein Gott wie du? Wer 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 ist ein Gott wie du, der die Sünde verzeiht und das Unrecht vergibt? Oh, wer ist ein Gott wie du? Nicht für immer bleibt dein Zorn bestehen, denn du liebst es gnädig zu sein. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you, and I'm lost without you. This is the air. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you, and I'm lost without you. I'm desperate for you. I'm lost without you. So desperate for you. So lost without you. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Lass uns zum letzten Lied aufstehen. Ich hebe die Augen auf zu den Bergen, ich hebe die Augen auf zu dir. Woher soll mir sonst Hilfe werden, wenn nicht von dir, Herr, nicht von dir?
Ich hebe die Augen auf zu den Bergen, ich hebe die Augen auf zu dir. Woher soll mir sonst Hilfe werden, wenn nicht von dir, Herr, nicht von dir? Halleluja, für die Liebe, die ich fand. Halleluja, denn es dauert nicht mehr lang. Halleluja, für die Liebe, die ich fand. Halleluja, denn ich weiß, du kommst zu uns. Ich hebe die Augen auf zum Himmel, zu dem, der alle Wege kennt, auf dass ich Rettung bei dir finde, bei dir, dem Heiland dieser Welt. Ich hebe die Augen auf zum Himmel, zu dem, der alle Wege kennt, auf dass ich Rettung bei dir finde, bei dir, dem Heiland dieser Welt. Halleluja, für die Liebe, die ich fand. Halleluja, denn es dauert nicht mehr lang. Halleluja, für die Liebe, die ich fand. Halleluja, denn ich weiß, du kommst zu uns. Halleluja, für die Liebe, die ich fand. Halleluja, denn es dauert nicht mehr lang. Halleluja, für die Liebe, die ich fand. Halleluja, denn ich weiß, du kommst zu uns. Danke, Herr, dass wir wissen, dass du zu uns kommst. Herr, und solange du noch nicht gekommen bist, solange dürfen wir aufblicken zu dir und Hilfe von dir erwarten und Hilfe von dir erfahren. Und dafür preisen wir dich. Amen. Ja, bewahrt einen Heimweg. Seht zu, dass er trocken ins Haus kommt.